Erstes Buch, Psalm 1 bis 41 Psalm 1 Wohl dem, der nicht wandelt nach dem Rat der Gottlosen, noch tritt auf den Weg der Sünder, noch sitzt, wo die Spötter sitzen, sondern seine Lust hat am Gesetz des Herrn, und über sein Gesetz nachsinnt Tag und Nacht. Der ist wie ein Baum, gepflanzt an Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit, und seine Blätter verwelken nicht, und alles, was er tut, gerät wohl. Nicht so die Gottlosen, sondern sie sind wie Spreu, die der Wind verweht. Darum werden die Gottlosen nicht bestehen im Gericht, noch die Sünder in der Gemeinde der Gerechten. Denn der Herr kennt den Weg der Gerechten, aber der Weg der Gottlosen führt ins Verderben. Psalm 2 Warum toben die Heiden und ersinnen die Völker Nichtiges? Die Könige der Erde lehnen sich auf, und die Fürsten verabreden sich gegen den Herrn und gegen seinen Gesalbten. Lasst uns ihre Bande zerreißen und ihre Fesseln von uns werfen. Der im Himmel thront, lacht. Der Herr spottet über sie. Dann wird er zu ihnen reden in seinem Zorn, und sie schrecken mit seinem Grimm. Ich habe meinen König eingesetzt auf Zion, meinem heiligen Berg. Ich will den Ratschluss des Herrn verkünden. Er hat zu mir gesagt, du bist mein Sohn, heute habe ich dich gezeugt. Erbitte von mir, so will ich dir die Heidenvölker zum Erbe geben und die Enden der Erde zu deinem Eigentum. Du sollst sie mit eisernem Zepter zerschmettern, wie Töpfergeschirr sie zerschmeißen. So nehmt nun Verstand an, ihr Könige, und lasst euch warnen, ihr Richter der Erde. Dient dem Herrn mit Furcht und frohlockt mit Zittern. Küßt den Sohn, damit er nicht zornig wird und ihr nicht umkommt auf dem Weg. Denn wie leicht kann sein Zorn entbrennen. Wohl allen, die sich bergen bei ihm. Psalm 3 Ein Psalm Davids, als er vor seinem Sohn Absalom floh. Ach Herr, wie zahlreich sind meine Feinde! Viele erheben sich gegen mich. Viele sagen von meiner Seele, sie hat keine Hilfe bei Gott. Aber du, Herr, bist ein Schild um mich. Du bist meine Herrlichkeit und der mein Haupt emporhebt. Ich rufe mit meiner Stimme zum Herrn, und er erhört mich von seinem heiligen Berg. Ich legte mich nieder und schlief. Ich bin wieder erwacht, denn der Herr hält mich. Ich fürchte mich nicht vor den Zehntausenden des Volkes, die sich ringsum gegen mich gelagert haben. Steh auf, o Herr, hilf mir, mein Gott, denn du schlägst alle meine Feinde auf den Kinnbacken, zerbrichst die Zähne der Gottlosen. Bei dem Herrn ist die Rettung. Dein Segen sei über deinem Volk. Psalm 4 Dem Vorsänger mit Seitenspiel ein Psalm Davids Antworte mir auf mein Schreien, du Gott meiner Gerechtigkeit. In der Bedrängnis hast du mir Raum gemacht. Sei mir gnädig und erhöre mein Gebet. Ihr Männer, wie lange noch soll meine Ehre geschändet werden? Wie habt ihr das Nichtige so lieb und die Lüge so gern? Erkennt doch, dass der Herr den Getreuen für sich erwählt hat. Der Herr wird hören, wenn ich zu ihm rufe. Er zittert Und sündigt nicht. Denkt nach in eurem Herzen auf eurem Lager Und seid still. Bringt Opfer der Gerechtigkeit und vertraut auf den Herrn. Viele sagen, wer wird uns Gutes sehen lassen? O Herr, erhebe über uns das Licht deines Angesichts. Du hast mir Freude in mein Herz gegeben, Die größer ist als ihre, wenn sie Korn und Most in Fülle haben. Ich werde mich in Frieden niederlegen und schlafen, Denn du allein, Herr, lässt mich sicher wohnen. Psalm 5 Dem Vorsänger mit Flötenspiel Ein Psalm Davids Vernimm, O Herr, meine Worte, achte auf mein Seufzen. Höre auf die Stimme meines Schreiens, mein König und mein Gott, Denn zu dir will ich beten. Herr, in der Frühe wirst du meine Stimme hören, In der Frühe werde ich dir zu Befehl sein und Ausschau halten, Denn du bist nicht ein Gott, dem Gesetzlosigkeit gefällt. Wer böse ist, darf nicht bei dir wohnen. Die Prahler bestehen nicht vor deinen Augen, Du hast alle Übeltäter, Du vertilgst die Lügner. Den Blutgierigen und Falschen verabscheut der Herr. Ich aber darf durch deine große Gnade eingehen in dein Haus. Ich will anbeten zu deinem heiligen Tempelgewand in Ehrfurcht vor dir. Herr, leite mich in deiner Gerechtigkeit um meiner Feinde willen, Ebne deinen Weg vor mir. Denn in ihrem Mund ist nichts Zuverlässiges, Ihr Inneres ist voll Bosheit, ihr Rachen, ein offenes Grab. Mit ihren Zungen heucheln sie. Sprich sie schuldig, O Gott, Lass sie fallen durch ihre Anschläge. Verstoße sie um ihrer vielen Übertretungen willen, Denn sie haben sich gegen dich empört. Aber alle werden sich freuen, die auf dich vertrauen, Ewiglich werden sie jubeln, Denn du wirst sie beschirmen, Und fröhlich werden sein in dir, die deinen Namen lieben. Denn du, Herr, segnest den Gerechten, Du umgibst ihn mit Gnade wie mit einem Schild. Psalm 6 Dem Vorsänger mit Seitenspiel auf der Scheminit Ein Psalm Davids Herr, strafe mich nicht in deinem Zorn, Züchtige mich nicht in deinem Grimm. Sei mir gnädig, O Herr, Denn ich verschmachte. Heile mich, O Herr, Denn meine Gebeine sind erschrocken, Und meine Seele ist sehr erschrocken. Und du, Herr, wie lange... Kehre doch wieder zurück, Herr, Rette meine Seele, Hilf mir um deiner Gnade willen. Denn im Tod gedenkt man nicht an dich. Wer wird dir im Totenreich Lob singen? Ich bin müde vom Seufzen. Ich schwämme mein Bett die ganze Nacht, Benetze mein Lager mit meinen Tränen. Mein Auge ist verfallen vor Kummer, Gealtert wegen all meiner Feinde. Weicht von mir, ihr Übeltäter alle, Denn der Herr hat die Stimme meines Weinens gehört. Der Herr hat mein Flehen gehört. Der Herr nimmt mein Gebet an. Alle meine Feinde müssen zu Schanden werden Und sehr erschrecken. Sie sollen sich plötzlich zurückziehen Mit Schanden. Psalm 7 Ein Klagelied Davids, Das er dem Herrn sang, Wegen der Worte Kusch des Benjaminiters. Herr, mein Gott! Bei dir suche ich Zuflucht. Hilf mir von allen meinen Verfolgern Und rette mich, Dass er nicht wie ein Löwe Meine Seele zerreißt Und sie zerfleischt, Weil kein Retter da ist. Herr, mein Gott! Habe ich solches getan? Ist Unrecht an meinen Händen? Habe ich dem, Der mit mir im Frieden war, Mit Bösem vergolten Und nicht vielmehr den errettet, Der mich nun ohne Ursache bedrängt? So verfolge der Feind meine Seele Und ergreife sie Und trete mein Leben zu Boden Und lege meine Ehre In den Staub. Steh auf, o Herr, In deinem Zorn, Erhebe dich gegen den Übermut Meiner Feinde. Wache auf um meinetwillen Und schreite zu dem Gericht, Das du befohlen hast. Die Versammlung der Völker Umgebe dich Und über ihr kehre Zur Höhe zurück. Der Herr wird die Völker richten. Schaffe mir Recht, o Herr, Nach meiner Gerechtigkeit Und nach meiner Lauterkeit. Lass doch die Bosheit Der Gottlosen ein Ende nehmen Und stärke den Gerechten, Denn du prüfst die Herzen Und Nieren, Du gerechter Gott. Mein Schild ist bei Gott, Der den von Herzen Aufrichtigen hilft. Gott ist ein gerechter Richter Und ein Gott, Der täglich zürnt. Wenn man nicht umkehrt, So schärft er sein Schwert, Hält seinen Bogen gespannt Und zielt und richtet Auf jenen tödliche Geschosse. Seine Pfeile steckt er in Brand. Siehe, da liegt einer In Geburtswehen mit Bösen, Er ist schwanger mit Unheil, Doch er wird Trug gebären. Er hat eine Grube gegraben Und ausgehöhlt Und ist in die Grube gefallen, Die er gemacht hat. Das Unheil, Das er angerichtet hat, Kehrt auf sein eigenes Haupt zurück, Und die Gewalttat, Die er begangen hat, Fällt auf seinen Scheitel. Ich will dem Herrn danken Für seine Gerechtigkeit, Und dem Namen des Herrn Des Höchsten Will ich Lob singen. Psalm 8 Dem Vorsänger Auf der Gittit Ein Psalm Davids Herr, unser Herrscher, Wie herrlich ist dein Name Auf der ganzen Erde, Der du deine Hoheit Über die Himmel gesetzt hast. Aus dem Mund von Kindern Und Säuglingen Hast du ein Lob bereitet, Um deiner Bedränger willen, Um den Feind Und den Rachgierigen Zum Schweigen zu bringen. Wenn ich deinen Himmel betrachte, Das Werk deiner Finger, Den Mond und die Sterne, Die du bereitet hast, Was ist der Mensch, Dass du an ihn gedenkst? Und der Sohn des Menschen, Dass du auf ihn achtest? Du hast ihn ein wenig Niedriger gemacht Als die Engel. Mit Herrlichkeit und Ehre Hast du ihn gekrönt, Du hast ihn zum Herrscher Über die Werke Deiner Hände gemacht. Alles hast du Unter seine Füße gelegt, Schafe und Rinder allesamt, Dazu auch die Tiere des Feldes, Die Vögel des Himmels Und die Fische im Meer, Alles, was die Pfade Der Meere durchzieht. Herr, unser Herrscher, Wie herrlich ist dein Name Auf der ganzen Erde! Psalm 9 Dem Vorsänger Auf Mut Labin Ein Psalm Davids Ich will den Herrn loben Von ganzem Herzen, Ich will alle deine Wunder erzählen, Ich will mich freuen Und frohlocken in dir, Ich will deinem Namen Lob singen, du Höchster! Als meine Feinde zurückwichen, Da strauchelten sie Und kamen um Vor deinem Angesicht. Denn du hast mein Recht Und meine Sache geführt, Du sitzt auf dem Thron Als ein gerechter Richter. Du hast die Heidenvölker Gescholten, Den Gesetzlosen umgebracht, Ihren Namen ausgelöscht Auf immer und ewig. Der Feind, Er ist völlig und für immer Zertrümmert, Und die Städte hast du zerstört, Ihr Andenken ist dahin. Aber der Herr thront auf ewig. Er hat seinen Thron Aufgestellt zum Gericht, Ja, er wird den Erdkreis Richten in Gerechtigkeit Und den Völkern das Urteil Sprechen, wie es recht ist. Und der Herr wird eine Zuflucht sein dem Unterdrückten, Eine Zuflucht in Zeiten der Not. Darum vertrauen auf dich, Die deinen Namen kennen, Denn du hast nicht verlassen, Die dich Herr suchen. Lob singt dem Herrn, Der in Zion wohnt, Verkündigt seine Taten Unter den Völkern. Denn er forscht Nach der Blutschuld Und denkt daran. Er vergisst das Schreien Der Elenden nicht. Herr, sei mir gnädig! Sieh, wie ich unterdrückt werde Von denen, die mich hassen! Befreie mich aus den Toren Des Todes, Damit ich all deinen Ruhm erzähle, In den Toren der Tochter Zion, Damit ich jauchze über dein Heil! Die Heidenvölker sind versunken In der Grube, Die sie gegraben haben, Ihr Fuß hat sich gefangen In dem Netz, Das sie heimlich stellten. Der Herr hat sich zu erkennen gegeben, Hat Gericht gehalten. Der Gottlose ist verstrickt In dem Werk seiner Hände. Die Gottlosen müssen ins Totenreich hinabfahren, Alle Heidenvölker, die Gott vergessen. Denn der Arme wird nicht für immer vergessen, Die Hoffnung der Elenden Wird nicht stets vergeblich sein. Steh auf, o Herr, Damit der Mensch nicht die Oberhand gewinnt, Dass die Heidenvölker gerichtet werden Vor deinem Angesicht. O Herr, lege doch Furcht auf sie, Damit die Heidenvölker erkennen, Dass sie sterbliche Menschen sind. Psalm 10 Herr, warum stehst du so fern? Verbirgst dich in Zeiten der Not? Vom Übermut des Gottlosen Wird dem Elenden bang. Mögen doch von der Arglist Die betroffen werden, Die sie ausgeheckt haben. Denn der Gottlose rühmt sich Der Gelüste seines Herzens, Und der Habsüchtige Sagt sich los vom Herrn Und lästert ihn. Der Gottlose sagt in seinem Hochmut, Er wird nicht nachforschen. Alle seine Gedanken sind, Es gibt keinen Gott. Seine Unternehmungen gelingen immer. Hoch droben sind deine Gerichte, Fern von ihm, Er tobt gegen alle seine Gegner. Er spricht in seinem Herzen, Ich werde niemals wanken, Nie und nimmer Wird mich ein Unglück treffen. Sein Mund ist voll Fluchen, Trug und Bedrückung. Unter seiner Zunge Verbirgt sich Leid und Unheil. Er sitzt im Hinterhalt In den Dörfern. Im Verborgenen ermordet er Den Unschuldigen. Seine Augen spähen den Wehrlosen aus. Er lauert im Verborgenen Wie ein Löwe im dichten Gebüsch. Er lauert, um den Elenden zu fangen. Er fängt den Elenden Und schleppt ihn fort in seinem Netz. Er duckt sich, Kauert nieder, Und durch seine starken Pranken Fallen die Wehrlosen. Er spricht in seinem Herzen, Gott hat es vergessen. Er hat sein Angesicht verborgen, Er sieht es niemals. Steh auf, o Herr, Erhebe, o Gott, deine Hand, Vergiss die Elenden nicht. Warum soll der Gottlose Gott lästern Und in seinem Herzen denken, Dass du nicht danach fragst? Du hast es wohl gesehen, Denn du gibst auf Elend Und Kränkung Acht, Um es in deine Hand zu nehmen. Der Wehrlose überlässt es dir, Der du der Helfer der Weisen bist. Zerbrich den Arm Des Gottlosen und des Bösen, Suche seine Gottlosigkeit heim, Bis du nichts mehr von ihm findest. Der Herr ist König Immer und ewig. Die Heidenvölker Sind verschwunden aus seinem Land. Das Verlangen der Elenden Hast du, o Herr, gehört. Du machst ihr Herz fest, Leist ihnen dein Ohr, Um der Weise Recht zu schaffen Und dem Unterdrückten, Damit der Mensch von der Erde Nicht weiter Schrecken verbreite. Psalm 11 Dem Vorsänger von David Bei dem Herrn habe ich Zuflucht gefunden. Wie sagt ihr denn zu meiner Seele, Flieh wie ein Vogel auf eure Berge? Denn siehe, Die Gottlosen spannen ihren Bogen, Sie haben ihre Pfeile auf die Sehne gelegt, Um im Verborgenen auf die zu schießen, Welche aufrichtigen Herzens sind. Wenn die Grundfesten eingerissen werden, Was soll der Gerechte tun? Der Herr ist in seinem heiligen Tempel. Der Thron des Herrn ist im Himmel. Seine Augen spähen. Seine Blicke prüfen die Menschenkinder. Der Herr prüft den Gerichten. Aber den Gottlosen und den, Der Frevel liebt, Hasst seine Seele. Er lässt Schlingen regnen Über die Gottlosen. Feuer, Schwefel und Glutwind Ist das Teil ihres Bechers. Denn der Herr ist gerecht. Er liebt Gerechtigkeit. Die Aufrichtigen Werden sein Angesicht schauen. Psalm 12 Dem Vorsänger auf der Scheminit Ein Psalm Davids Hilf, Herr, Denn der Getreue ist dahin, Die Treuen sind verschwunden Unter den Menschenkindern. Sie erzählen Lügen Jeder seinem Nächsten. Mit schmeichelnder Lippe, Mit hinterhältigem Herzen reden sie. Der Herr möge ausrotten Alle schmeichelnden Lippen, Die Trennungen Die Zunge, die großtuerisch redet. Sie, die sagen, Wir wollen mit unserer Zunge herrschen, Unsere Lippen stehen uns bei. Wer ist unser Herr? Weil die Elenden unterdrückt werden Und die Armen seufzen, So will ich mich nun aufmachen, Spricht der Herr. Ich will den ins Heil versetzen, Der sich danach sehnt. Die Worte des Herrn Sind reine Worte. In irdenem Tiegel Geschmolzenes Silber, Siebenmal geläutert. Du, o Herr, Wirst sie bewahren, Wirst sie behüten Vor diesem Geschlecht ewiglich. Es laufen überall Gottlose herum, Wenn die Niederträchtigkeit Sich der Menschenkinder bemächtigt. Psalm 13 Dem Vorsänger ein Psalm Davids Wie lange, o Herr, Willst du mich ganz vergessen? Wie lange verbirgst du dein Angesicht vor mir? Wie lange soll ich Sorgen hegen In meiner Seele, Kummer in meinem Herzen tragen, Tag für Tag? Wie lange soll mein Feind Sich über mich erheben? Schau her und erhöre mich, O Herr, mein Gott. Erleuchte meine Augen, Dass ich nicht in den Todesschlaf versinke, Dass mein Feind nicht sagen kann, Ich habe ihn überwältigt, Und meine Widersacher nicht frohlocken, Weil ich wanke. Ich aber vertraue auf deine Gnade. Mein Herz soll frohlocken In deinem Heil. Ich will dem Herrn singen, Weil er mir wohlgetan hat. Psalm 14 Dem Vorsänger von David Der Narr spricht in seinem Herzen, Es gibt keinen Gott. Sie handeln verderblich Und abscheulich ist ihr Tun. Da ist keiner, Der Gutes tut. Der Herr schaut vom Himmel Auf die Menschenkinder, Um zu sehen, Ob es einen Verständigen gibt, Einen, der nach Gott fragt. Sie sind alle abgewichen, Allesamt verdorben. Es gibt keinen, Der Gutes tut, Auch nicht einen einzigen. Haben denn die Übeltäter Keine Einsicht, Die mein Volk verschlingen, Als äßen sie Brot? Den Herrn rufen sie nicht an. Dann erschrecken sie furchtbar, Weil Gott bei dem Geschlecht Der Gerechten ist. Wollt ihr das Vorhaben Des Elenden zu Schanden machen, Obwohl der Herr Seine Zuflucht ist? Ach, dass aus Zion Die Rettung für Israel käme! Wenn der Herr Das Geschick seines Volkes wendet, Wird Jakob sich freuen Und Israel fröhlich sein. Psalm 15 Ein Psalm Davids Herr, wer darf weilen in deinem Zelt? Wer darf wohnen auf deinem heiligen Berg? Wer in Unschuld wandelt Und Gerechtigkeit übt Und die Wahrheit redet von Herzen? Wer keine Verleumdungen herumträgt Auf seiner Zunge? Wer seinem Nächsten nichts Böses tut Und seine Nachbarn nicht schmäht? Wer den Verworfenen als verächtlich ansieht, Aber die ehrt, die den Herrn fürchten? Wer, wenn er etwas zu seinem Schaden geschworen hat, Es dennoch hält? Wer sein Geld nicht um Wucherzinsen gibt Und keine Bestechung annimmt Gegen den Unschuldigen? Wer dies tut, Wird ewiglich nicht wanken. Psalm 16 Ein Miktam von David Bewahre mich, o Gott, Denn ich vertraue auf dich. Meine Seele, du hast zum Herrn gesagt, Du bist mein Herr. Es gibt für mich nichts Gutes außer dir. Die Heiligen, die auf Erden sind, Sie sind die Edlen, An denen ich all mein Wohlgefallen habe. Zahlreich werden die Schmerzen derer sein, Die einem anderen Gott nacheilen. An ihren Trankopfern von Blut Will ich mich nicht beteiligen, Noch ihre Namen auf meine Lippen nehmen. Der Herr ist mein Erbteil Und das Teil meines Bechers. Du sicherst mir mein Los. Die Messschnüre sind mir In einer lieblichen Gegend gefallen, Ja, mir wurde ein schönes Erbe zuteil. Ich lobe den Herrn, Der mir Rat gegeben hat, Auch in der Nacht Mahnt mich mein Inneres. Ich habe den Herrn Alle Zeit vor Augen, Weil er zu meiner Rechten ist, Wanke ich nicht. Darum freut sich mein Herz Und meine Seele frohlockt. Auch mein Fleisch wird sicher ruhen, Denn du wirst meine Seele Nicht dem Totenreich preisgeben Und wirst nicht zulassen, Dass dein Getreuer die Verwesung sieht. Du wirst mir den Weg des Lebens zeigen, Vor deinem Angesicht Sind Freuden in Fülle, Liebliches Wesen zu deiner Rechten Ewiglich. Psalm 17 Du hast mich geläutert, Du hast mich geläutert, Und du hast nichts gefunden, Worin ich mich vergangen hätte Mit meinen Gedanken Oder mit meinem Mund. Beim Treiben der Menschen Habe ich mich nach dem Wort Deiner Lippen gehütet Vor den Wegen des Gewalttätigen. Senke meine Tritte ein In deine Fußstapfen, Damit mein Gang Nicht wankend sei. Ich rufe zu dir, Denn du, oh Gott, Wirst mich erhören. Neige dein Ohr zu mir, Höre meine Rede. Erweise deine wunderbare Gnade, Du Retter derer, Die vor den Widersachern Zuflucht suchen Bei deiner Rechten. Behüte mich Wie den Augapfel im Auge, Beschirme mich Unter dem Schatten Deiner Flügel, Vor den Gottlosen, Die mir Gewalt antun wollen, Vor meinen Todfeinden, Die mich umringen. Ihr fettes Herz Verschließen sie, Mit ihrem Mund Reden sie übermütig, Auf Schritt und Tritt Umringen sie uns jetzt. Sie haben es darauf abgesehen, Uns zu Boden zu strecken, Sie gleichen dem Löwen, Der zerreißen will, Dem Junglöwen, Der lauert im Versteck. Steh auf, oh Herr, Komm ihm zuvor, Demütige ihn. Errette meine Seele Von dem Gottlosen Durch dein Schwert, Von den Leuten Durch deine Hand, oh Herr, Von den Leuten dieser Welt, Deren Teil in diesem Leben ist Und deren Bauch du füllst mit deinem Gut. Sie haben Söhne genug Und lassen, Was sie übrig haben, Ihren Kindern. Ich aber werde dein Angesicht schauen In Gerechtigkeit, An deinem Anblick mich sättigen, Wenn ich erwache. Psalm 18 Für den Vorsänger Von dem Knecht des Herrn von David, Der dem Herrn die Worte dieses Liedes sang, An dem Tag, als der Herr ihn Aus der Hand aller seiner Feinde errettet hatte, Auch aus der Hand Sauls. Er sprach, Ich will dich von Herzen lieben, Oh Herr, meine Stärke. Der Herr ist mein Fels, Meine Burg Und mein Retter. Mein Gott ist mein Fels, In dem ich mich berge, Mein Schild Und das Horn meines Heils, Meine sichere Festung. Den Herrn, Den Hochgelobten, Rief ich an, Und ich wurde von meinen Feinden errettet. Die Fesseln des Todes umfingen mich, Die Ströme Beliales schreckten mich, Die Fesseln des Totenreiches umschlangen mich, Es ereilten mich die Fallstricke des Todes. In meiner Bedrängnis rief ich den Herrn an Und schrie zu meinem Gott. Er hörte meine Stimme in seinem Tempel, Mein Schreien vor ihm drang zu seinen Ohren. Da bebte und erzitterte die Erde, Die Grundfesten der Berge wurden erschüttert Und bebten, weil er zornig war. Rauch stieg auf von seiner Nase Und verzehrendes Feuer aus seinem Mund, Feuersglut sprühte daraus hervor. Er neigte den Himmel und fuhr herab, Und dunkel war unter seinen Füßen. Er fuhr auf dem Cherub und flog daher, Er schwebte auf den Flügeln des Windes. Er machte Finsternis zu seiner Hülle, Dunkle Wasser, dichte Wolken Zu seinem Zelt um sich her. Aus dem Glanz vor ihm gingen seine Wolken über Von Hagel und Feuersglut. Dann donnerte der Herr in den Himmeln, Der Höchste ließ seine Stimme erschallen, Hagel und Feuersglut. Und er schoss seine Pfeile Und zerstreute sie. Er schleuderte Blitze Und schreckte sie. Da sah man die Gründe der Wasser, Und die Grundfesten des Erdkreises Wurden aufgedeckt Von deinem Schelten, o Herr, Von dem Schnauben deines grimmigen Zorns. Er streckte seine Hand aus von der Höhe Und ergriff mich, Er zog mich aus großen Wassern. Er rettete mich von meinem mächtigen Feind Und von meinen Hassern, Die mir zu stark waren. Sie hatten mich überfallen Zur Zeit meines Unglücks. Aber der Herr wurde mir zur Stütze. Er führte mich auch heraus, In die Weite. Er befreite mich, Denn er hatte Wohlgefallen an mir. Der Herr hat mir vergolten Nach meiner Gerechtigkeit, Nach der Reinheit meiner Hände Hat er mich belohnt, Denn ich habe die Wege des Herrn bewahrt Und bin nicht abgefallen von meinem Gott, Sondern alle seine Verordnungen Hatte ich vor Augen Und stieß seine Satzungen nicht von mir, Und ich hielt es ganz mit ihm Und hütete mich vor meiner Sünde. Darum vergalt mir der Herr Nach meiner Gerechtigkeit, Nach der Reinheit meiner Hände Vor seinen Augen. Gegen den Gütigen Erzeigst du dich gütig, Gegen den Rechtschaffenen Rechtschaffen, Gegen den Reinen Erzeigst du dich rein, Aber dem Hinterlistigen Trittst du entgegen. Denn du rettest das elende Volk Und erniedrigst die stolzen Augen. Ja, du zündest meine Leuchte an, Der Herr, mein Gott, Macht meine Finsternis Licht. Denn mit dir kann ich Gegen Kriegsvolk anrennen Und mit meinem Gott Über die Mauer springen. Dieser Gott, Sein Weg ist vollkommen. Das Wort des Herrn ist geläutert, Er ist ein Schild allen, Die ihm vertrauen. Denn wer ist Gott außer dem Herrn? Und wer ist ein Fels Außer unserem Gott? Gott ist es, Der mich umgürtet mit Kraft Und meinen Weg unsträflich macht. Er macht meine Füße Dehnen der Hirsche gleich Und stellt mich auf meine Höhen. Er lehrt meine Hände kämpfen Und meine Arme Den ehernen Bogen spannen. Du gibst mir Den Schild deines Heils Und deine Rechte stützt mich Und deine Herablassung Macht mich groß. Du machst mir Raum zum Gehen Und meine Knöchel wanken nicht. Ich jagte meinen Feinden nach Und holte sie ein Und kehrte nicht um, Bis sie aufgerieben waren. Ich zerschmetterte sie, Daß sie nicht mehr aufstehen konnten, Sie fielen unter meine Füße. Du hast mich gegürtet Mit Kraft zum Kampf. Du hast unter mich gebeugt, Die gegen mich aufstanden. Du wandtest mir Den Rücken meiner Feinde zu Und ich habe vertilgt, Die mich hassen. Sie schrien, Aber da war kein Retter. Zum Herrn aber, Er antwortete ihnen nicht. Und ich zerrieb sie Zu Staub vor dem Wind, Warf sie hinaus Wie Straßenkot. Du hast mich gerettet Aus den Streitigkeiten des Volkes Und hast mich gesetzt Zum Haupt der Heiden. Ein Volk, Das ich nicht kannte, Dient mir. Sie gehorchen mir aufs Wort. Die Söhne der Fremde Schmeicheln mir. Die Söhne der Fremde Verzagen Und kommen zitternd Aus ihren Burgen. Der Herr lebt, Gepriesen sei mein Fels, Der Gott meines Heils Sei hoch erhoben. Der Gott, Der mir Rache verlieh Und die Völker unter mich zwang, Der mich meinen Feinden Entkommen ließ. Ja, du hast mich erhöht, Über meine Widersacher Und hast mich errettet Von dem Mann, Der Gewalttat. Darum will ich dich, O Herr, preisen Unter den Heiden Und deinem Namen Lob singen, Dich, der seinem König Große Siege verliehen hat, Und der Gnade erweist Seinem Gesalbten, David und seinem Samen, Bis in Ewigkeit. Psalm 19 Dem Vorsänger Ein Psalm Davids Die Himmel erzählen Die Herrlichkeit Gottes Und die Ausdehnung Verkündigt Das Werk seiner Hände. Es fließt die Rede Die geht an einem Ende Sie bleibt rein, Sie bleibt in Ewigkeit. Die Bestimmungen des Herrn Sind Wahrheit, Sie sind allesamt gerecht, Sie sind begehrenswerte als Gold Und viel Feingold, Süßer als Honig Und Honigseim. Auch dein Knecht wird durch sie belehrt Und wer sie befolgt, Empfängt reichen Lohn. Verfehlungen Wer erkennt sie? Sprich mich los Von denen, Die verborgen sind. Auch vor Mutwilligen Bewahre deinen Knecht, Damit sie nicht Über mich herrschen. Dann werde ich Unsträflich sein Und frei bleiben Von großer Übertretung. Lass die Worte Meines Mundes Und das Sinnen Meines Herzens Wohlgefällig sein Vor dir, Herr, Mein Fels Und mein Erlöser. Psalm 20 Dem Vorsänger Ein Psalm Davids Der Herr antworte dir Am Tag der Drangsal. Der Name des Gottes Jakobs Schütze dich. Er sende dir Hilfe Aus dem Heiligtum Und stärke dich aus Zion. Er gedenke an alle Deine Speisopfer Und sehe dein Brandopfer Wohlgefällig an. Er gebe dir, Was dein Herz begehrt, Und lasse alle Deine Vorhaben gelingen. Wir wollen jauchzen Über dein Heil Und das Banner erheben Im Namen unseres Gottes. Der Herr erfülle Alle deine Bitten. Nun weiß ich, Dass der Herr Seinem Gesalbten hilft. Er antwortet ihm Aus seinem heiligen Himmel Mit rettenden Machttaten Seiner Rechten. Jene rühmen sich der Wagen Und diese der Rosse, Wir aber Des Namens des Herrn Unseres Gottes. Sie sind niedergesunken Und gefallen, Wir aber stehen fest Und halten uns aufrecht. O Herr, Hilf! Der König Antworte uns An dem Tag, Da wir rufen. Psalm 21 Dem Vorsänger Ein Psalm Davids O Herr, Der König freut sich In deiner Kraft, Und wie frohlockt er So sehr über dein Heil! Du hast ihm gegeben, Was sein Herz wünschte, Und ihm nicht verweigert, Was seine Lippen begehrten. Denn du kamst ihm entgegen Mit köstlichen Segnungen, Du hast eine Krone Aus Feingold Auf sein Haupt gesetzt. Er bat dich um Leben, Du hast es ihm gegeben. Dauer der Tage, Für immer und ewig. Groß ist seine Herrlichkeit Durch deine Rettung, Hoheit und Pracht Hast du auf ihn gelegt. Denn du setzt ihn Zum Segen für immer, Erquickst ihn mit Freude Vor deinem Angesicht. Denn der König Vertraut auf den Herrn, Und durch die Gnade Des Höchsten Wird er nicht wanken. Deine Hand Wird alle deine Feinde finden, Deine Rechte Wird die finden, Welche dich hassen. Du wirst sie machen, Wie einen feurigen Schmelzofen Zur Zeit deines Erscheinens. Der Herr wird sie verschlingen In seinem Zorn, Das Feuer wird sie fressen. Ihre Frucht Wirst du vom Erdboden vertilgen Und ihren Samen Unter den Menschenkindern. Denn sie sinnen Böses Gegen dich, Sie schmieden Pläne, Die sie nicht ausführen können. Denn du machst, Daß sie sich zur Flucht wenden, Mit deinen Bogen Zielst du auf ihr Angesicht. Erhebe dich, Herr, In deiner Kraft, So wollen wir deine Stärke Besingen Und preisen. Psalm 22 Dem Vorsänger Nach der Melodie Die Hinden der Morgenröte Ein Psalm Davids Mein Gott, mein Gott, Warum hast du mich verlassen? Warum bleibst du fern von meiner Rettung, Von den Worten meiner Klage? Mein Gott, ich rufe bei Tag, Und du antwortest nicht, Und auch bei Nacht, Und ich habe keine Ruhe. Aber du bist heilig, Der du wohnst Unter den Lobgesängen Israels. Auf dich haben unsere Väter vertraut. Sie vertrauten, Und du hast sie errettet. Zu dir riefen sie Und haben Rettung gefunden. Auf dich vertrauten sie Und wurden nicht zu Schanden. Ich aber Bin ein Wurm Und kein Mensch. Ein Spott der Leute Und verachtet vom Volk. Alle, die mich sehen, Spotten über mich. Sie reißen den Mund auf Und schütteln den Kopf. Er soll doch auf den Herrn vertrauen, Der soll ihn befreien, Der soll ihn retten, Er hat ja Lust an ihm. Ja, Du hast mich aus dem Leib Meiner Mutter gezogen. Du warst meine Zuversicht Schon an meiner Mutterbrust. Auf dich bin ich geworfen Vom Mutterschoß an, Vom Leib meiner Mutter her Bist du, mein Gott. Sei nicht fern von mir, Denn Drangsal ist nahe Und kein Helfer ist da. Es umringen mich große Stiere, Mächtige Stiere von Barschan Umzingeln mich. Sie sperren ihr Maul gegen mich auf Wie ein reißender und brüllender Löwe. Ich bin ausgeschüttet wie Wasser Und alle meine Gebeine Sind ausgerenkt. Mein Herz ist geworden wie Wachs, Zerschmolzen in meinem Innern. Meine Kraft ist vertrocknet wie eine Scherbe, Und meine Zunge klebt an meinem Gaumen. Und du legst mich In den Staub des Todes. Denn Hunde umringen mich, Eine Rotte von Übeltätern umgibt mich. Sie haben meine Hände und meine Füße durchgraben. Ich kann alle meine Gebeine zählen. Sie schauen her Und sehen mich schadenfroh an. Sie teilen meine Kleider unter sich Und werfen das Los über mein Gewand. Du aber, o Herr, sei nicht ferne. O meine Stärke, eile mir zu Hilfe. Errette meine Seele von dem Schwert, Meine Einsame von der Gewalt der Hunde. Errette mich aus dem Rachen des Löwen. Ja, du hast mich erhört Und gerettet von den Hörnern der Büffel. So will ich meinen Brüdern Deinen Namen verkündigen. Inmitten der Gemeinde will ich dich loben. Die ihr den Herrn fürchtet, Lobt ihn. Ihr alle vom Samen Jakobs, Ehrt ihn und scheue dich vor ihm, Du ganzer Same Israels. Denn er hat nicht verachtet Noch verabscheut das Elend des Armen Und hat sein Angesicht Nicht vor ihm verborgen. Und als er zu ihm schrie, Erhörte er ihn. Von dir soll mein Loblied Handeln in der großen Gemeinde. Ich will meine Gelübde erfüllen Vor denen, die ihn fürchten. Die Elenden sollen essen Und satt werden. Die den Herrn suchen, Werden ihn loben. Euer Herz soll ewiglich leben. Daran werden Gedenken Und zum Herrn umkehren Alle Enden der Erde. Und vor dir werden anbeten Alle Geschlechter der Heiden. Denn das Königreich gehört dem Herrn, Und er ist Herrscher über die Nationen. Es werden essen und anbeten Alle Großen der Erde. Vor ihm werden ihre Knie beugen Alle, die in den Staub hinabfahren. Und wer seine Seele Nicht lebendig erhalten kann. Ein Same wird ihm dienen, Wird dem Herrn als Geschlecht Zugezählt werden. Sie werden kommen Und seine Gerechtigkeit verkündigen, Dem Volk, das geboren wird, Dass er es vollbracht hat. Psalm 23 Ein Psalm Davids Der Herr ist mein Hirte. Mir wird nichts mangeln. Er weidet mich auf grünen Auen Und führt mich zu stillen Wassern. Er erquickt meine Seele. Er führt mich auf rechter Straße Um seines Namens willen. Und wenn ich auch wanderte Durchs Tal der Todesschatten, So fürchte ich kein Unglück. Denn du bist bei mir. Dein Stecken und dein Stab, Die trösten mich. Du bereitest vor mir Einen Tisch angesichts meiner Feinde. Du hast mein Haupt mit Öl gesalbt, Mein Becher fließt über. Nur Güte und Gnade Werden mir folgen mein Leben lang. Und ich werde bleiben im Haus des Herrn Immer da. Psalm 24 Ein Psalm Davids Dem Herrn gehört die Erde Und was sie erfüllt, Der Erdkreis und seine Bewohner. Denn er hat ihn gegründet Über den Meeren Und befestigt über den Strömen. Wer darf auf den Berg des Herrn steigen? Und wer darf an seiner heiligen Stätte stehen? Wer unschuldige Hände hat Und ein reines Herz, Wer seine Seele nicht auf Trug richtet Und nicht falsch schwört, Der wird Segen empfangen von dem Herrn Und Gerechtigkeit von dem Gott seines Heils. Dies ist das Geschlecht derer, Die nach ihm fragen, Die dein Angesicht suchen. Das ist Jakob. Hebt eure Häupter empor, Ihr Tore Und hebt euch ihr ewigen Pforten, Damit der König der Herrlichkeit einziehe. Wer ist dieser König der Herrlichkeit? Es ist der Herr, Der Starke und Mächtige, Der Herr, der Held im Streit. Hebt eure Häupter empor, Ihr Tore, Ja, hebt eure Häupter, Ihr ewigen Pforten, Damit der König der Herrlichkeit einziehe. Wer ist denn dieser König der Herrlichkeit? Der Herr der Heerscharen, Er ist der König der Herrlichkeit. Psalm 25 Von David Zu dir, o Herr, erhebe ich meine Seele. Mein Gott, ich vertraue auf dich. Lass mich nicht zu Schanden werden, Dass meine Feinde nicht frohlocken über mich. Gar keiner wird zu Schanden, Der auf dich hart. Zu Schanden werden, Die ohne Ursache treulos handeln. Herr, zeige mir deine Wege Und lehre mich deine Pfade. Leite mich in deiner Wahrheit Und lehre mich, Denn du bist der Gott meines Heils. Auf dich harre ich alle Zeit. Gedenke, o Herr, an deine Barmherzigkeit Und an deine Gnade, Die von Ewigkeit her sind. Gedenke nicht an die Sünden meiner Jugend Und an meine Übertretungen, Gedenke aber an mich nach deiner Gnade, Um deiner Güte willen, o Herr. Der Herr ist gut und gerecht. Darum weist er die Sünder auf den Weg. Er leitet die Elenden in Gerechtigkeit Und lehrt die Elenden seinen Weg. Alle Pfade des Herrn sind Gnade und Wahrheit Für die, welche seinen Bund Und seine Zeugnisse bewahren. Um deines Namens willen, o Herr, Vergib meine Schuld, Denn sie ist groß. Wer ist der Mann, der den Herrn fürchtet? Er weist ihm den Weg, Den er wählen soll. Seine Seele wird im Guten wohnen, Und sein Same wird das Land besitzen. Das Geheimnis des Herrn Ist für die, welche ihn fürchten, Und seinen Bund lässt er sie erkennen. Meine Augen sind stets auf den Herrn gerichtet, Denn er wird meine Füße aus dem Netz ziehen. Wende dich zu mir und sei mir gnädig, Denn ich bin einsam und elend. Die Ängste meines Herzens haben sich vermehrt, Führe mich heraus aus meinen Nöten. Sieh an, mein Elend und mein Leid, Und vergib mir alle meine Sünden. Sieh an, meine Feinde, Denn es sind viele, Und sie hassen mich grimmig. Bewahre meine Seele und rette mich, Lass mich nicht zu Schanden werden, Denn ich vertraue auf dich. Lauterkeit und Redlichkeit Mögen mich behüten, Denn auf dich harre ich. O Gott, Erlöse Israel Aus allen seinen Nöten. Psalm 26 Von David Schaffe mir recht, Denn ich bin in meiner Lauterkeit gewandelt Und habe mein Vertrauen auf den Herrn gesetzt. Ich werde nicht wanken. Prüfe mich, Herr, Und erprobe mich. Läutere meine Nieren und mein Herz. Denn deine Gnade ist mir vor Augen, Und ich wandle in deiner Wahrheit. Ich sitze nicht bei falschen Leuten Und gehe nicht um mit Hinterlistigen. Ich hasse die Versammlung der Übeltäter Und sitze nicht zusammen mit den Gottlosen. Ich wasche meine Hände in Unschuld Und umschreite deinen Altar, O Herr, Um dir zu danken mit lauter Stimme Und alle deine Wunder zu verkünden. Herr, ich habe lieb die Städte deines Hauses Und den Ort, da deine Herrlichkeit wohnt. Raffe meine Seele nicht hinweg Mit den Sündern. Noch mein Leben mit den Blutbefleckten, An deren Händen Laster klebt Und deren Rechte voll Bestechung ist. Ich aber Wandele in meiner Lauterkeit. Erlöse mich Und sei mir gnädig. Mein Fuß steht fest auf rechtem Grund. Ich will den Herrn loben in den Versammlungen. Psalm 27 Von David Der Herr ist mein Licht und mein Heil. Vor wem sollte ich mich fürchten? Der Herr ist meines Lebenskraft. Vor wem sollte mir grauen? Wenn Übeltäter mir nahen, Um mein Fleisch zu fressen, Meine Widersacher und Feinde, So müssen sie straucheln und fallen. Selbst wenn ein Heer sich gegen mich lagert, So fürchtet mein Herz sich dennoch nicht. Wenn sich Krieg gegen mich erhebt, So bin ich auch dabei getrost. Eins erbitte ich von dem Herrn, Nach diesem will ich trachten, Dass ich bleiben darf im Haus des Herrn mein ganzes Leben lang, Um die Lieblichkeit des Herrn zu schauen und ihn zu suchen, In seinem Tempel. Denn er deckt mich in seiner Hütte zur Zeit des Unheils, Er verbirgt mich im Schutz seines Zeltes Und erhöht mich auf einen Felsen. Nun ragt mein Haupt hoch über meine Feinde, Die um mich her sind, Und ich will Jubelopfer bringen in seinem Zelt. Ich will singen und spielen dem Herrn. O Herr, höre meine Stimme, wenn ich rufe, Sei mir gnädig und antworte mir. Mein Herz hält dir vor, dein Wort, Sucht mein Angesicht. Dein Angesicht, o Herr, will ich suchen. Verbirg dein Angesicht nicht vor mir, Weise deinen Knecht nicht ab im Zorn. Meine Hilfe bist du geworden, Verwirf mich nicht und verlass mich nicht, Du Gott meines Heils. Wenn auch mein Vater und meine Mutter mich verlassen, So nimmt doch der Herr mich auf. Zeige mir, Herr, deinen Weg Und leite mich auf ebener Bahn um meiner Feinde willen. Gib mich nicht preis der Gier meiner Feinde, Denn falsche Zeugen sind gegen mich aufgestanden Und stoßen Drohungen aus. Ach, wenn ich nicht gewiß wäre, Dass ich die Güte des Herrn sehen werde Im Land der Lebendigen, Harre auf den Herrn. Sei stark und dein Herz fasse Mut Und harre auf den Herrn. Psalm 28 Von David Zu dir, Herr, rufe ich, Mein Fels, wende dich nicht schweigend ab von mir, Damit ich nicht denen gleich werde, Die in die Grube hinabfahren, Wenn du dich verstummend von mir abwendest. Höre die Stimme meines Flehens, Wenn ich zu dir rufe, Wenn ich meine Hände aufhebe Zum Sprachort deines Heiligtums. Lass mich nicht weggerafft werden Mit den Gottlosen Und mit den Übeltätern, Die friedlich reden mit ihren Nächsten Und doch Böses im Sinn haben. Gib ihnen nach ihrem Tun Und nach der Bosheit ihrer Handlungen, Gib ihnen nach den Werken ihrer Hände. Vergilt ihnen, Wie sie es verdient haben, Denn sie achten nicht auf die Taten des Herrn Noch auf das Werk seiner Hände. Er möge sie zerstören Und nicht bauen. Gelobt sei der Herr, Denn er hat erhört Die Stimme meines Flehens. Der Herr ist meine Stärke Und mein Schild, Auf ihn hat mein Herz vertraut Und mir wurde geholfen. Darum frohlockt mein Herz, Und ich will ihm danken Mit meinem Lied. Der Herr ist ihre Stärke Und die rettende Festung Seines Gesalbten. Rette dein Volk Und segne dein Erbe Und weide Und trage sie Bis in Ewigkeit. Psalm 29 Ein Psalm Davids Gebt dem Herrn Ihr Göttersöhne, Gebt dem Herrn Ehre und Lob. Gebt dem Herrn Die Ehre seines Namens, Betet den Herrn an In heiligem Schmuck. Die Stimme des Herrn Schallt über den Wassern, Der Gott der Herrlichkeit Donnert, Der Herr über großen Wassern. Die Stimme des Herrn Ist stark. Die Stimme des Herrn Ist herrlich. Die Stimme des Herrn Zerbricht die Zedern. Der Herr zerbricht Die Zedern des Libanon, Und er macht sie hüpfen Wie ein Kalb, Den Libanon und den Sirion Wie einen jungen Büffel. Die Stimme des Herrn Sprüht Feuerflammen, Die Stimme des Herrn Erschüttert die Wüste, Der Herr erschüttert die Wüste Kadesch. Die Stimme des Herrn Macht Hirschkühe gebären Und entblättert die Wälder, Und in seinem Tempel Ruft alles Herrlichkeit. Der Herr thront Über der Wasserflut, Ja, der Herr thront Als König in Ewigkeit. Der Herr wird seinem Volk Kraft verleihen, Der Herr wird sein Volk Segnen mit Frieden. Psalm 30 Ein Psalm, Ein Lied zur Einweihung Des Hauses Von David Ich will dich erheben, O Herr, Denn du hast mich herausgezogen, Dass meine Feinde Sich nicht freuen durften Über mich. Herr, mein Gott, Zu dir habe ich geschrien, Und du hast mich geheilt. Herr, du hast meine Seele Aus dem Totenreich heraufgebracht, Du hast mich belebt Aus denen, Die in die Grube hinabfahren. Lob singt dem Herrn Ihr seine Getreuen Und preist seinen heiligen Namen, Denn sein Zorn Währt einen Augenblick, Seine Gnade aber Lebenslang. Am Abend kehrt das Weinen ein Und am Morgen Der Jubel. Und ich sprach, Als es mir gut ging, Ich werde ewiglich Nicht wanken. Herr, durch deine Gnade Hattest du meinen Berg Fest hingestellt. Als du aber Dein Angesicht Verbargst, Wurde ich bestürzt. Zu dir, Herr, Rief ich, Zu dem Herrn Flehte ich um Gnade. Wozu ist mein Blut gut, Wenn ich in die Grube fahre? Wird dir der Staub Danken? Wird er deine Treue Verkündigen? Höre, O Herr, Und sei mir gnädig, Herr, Sei du mein Helfer. Du hast mir meine Klage In einen Reigen Verwandelt. Du hast mein Trauergewand Gelöst Und mich mit Freude Umgürtet, Damit man dir zu Ehren Lob singe Und nicht schweige. O Herr, Mein Gott, Ich will dich Ewiglich preisen. Psalm 31 Dem Vorsänger Ein Psalm Davids Bei dir, O Herr, Habe ich Zuflucht gefunden. Lass mich niemals Zu Schanden werden. Errette mich Durch deine Gerechtigkeit. Neige dein Ohr zu mir, Rette mich rasch, Sei mir ein starker Fels, Eine feste Burg Zu meiner Rettung. Denn du bist mein Fels Und meine Festung. Führe und leite du mich Um deines Namens willen. Befreie mich aus dem Netz, Das sie mir heimlich gestellt haben, Denn du bist meine Schutzwehr. In deiner Hand Befehle ich meinen Geist. Du hast mich erlöst, Herr, du treuer Gott. Ich hasse die, Welche trügerische Götzen verehren, Und ich, Ich vertraue auf den Herrn. Ich will frohlocken Und mich freuen an deiner Gnade, Denn du hast mein Elend angesehen, Du hast auf die Nöte Meiner Seele geachtet Und hast mich nicht ausgeliefert In die Hand des Feindes, Sondern hast meine Füße In weiten Raum gestellt. Sei mir gnädig, O Herr, Denn mir ist Angst, Vor Gram sind schwach geworden Mein Auge, Meine Seele Und mein Leib. Denn mein Leben Ist dahingeschwunden In Kummer Und meine Jahre Mit Seufzen. Meine Kraft Ist gebrochen Durch meine Schuld. Und meine Gebeine Sind schwach geworden. Vor all meinen Feinden Bin ich zum Hohn geworden, Meinen Nachbarn allermeist, Und ein Schrecken Meinen Bekannten, Die mich auf der Gasse sehen, Fliehen vor mir. Ich bin in Vergessenheit geraten, Aus dem Sinn gekommen Wie ein Toter, Ich bin geworden Wie ein zertrümmertes Gefäß. Denn ich habe die Verleumdung Vieler gehört, Schrecken ringsum, Als sie sich miteinander Berieten gegen mich. Sie trachten danach, Mir das Leben zu nehmen. Aber ich vertraue auf dich, O Herr. Ich sage, Du bist mein Gott, In deiner Hand Steht meine Zeit. Rette mich aus der Hand Meiner Feinde Und von meinen Verfolgern. Lass dein Angesicht leuchten Über deinem Knecht. Rette mich durch deine Gnade. Herr, lass mich nicht Zu Schanden werden, Denn ich rufe dich an. Zu Schanden werden Sollen die Gottlosen Verstummen im Totenreich. Die Lügenlippen Sollen zum Schweigen gebracht werden, Die frech reden Gegen den Gerechten Mit Hochmut und Verachtung. Wie groß ist deine Güte, Die du denen bewahrst, Die dich fürchten, Und die du an denen erzeigst, Die bei dir Zuflucht suchen Angesichts der Menschenkinder. Du verbirgst sie Im Schutz deines Angesichts Vor den Verschwörungen Der Menschen. Du verbirgst sie In einer Hütte Vor dem Gezänk Der Zungen. Gelobt sei der Herr, Denn er hat mir Seine Gnade Wunderbar erwiesen In einer festen Stadt. Ich hatte zwar In meiner Bestürzung Gesagt, Ich bin verstoßen Von deinen Augen. Doch du hast die Stimme Meines Flehens gehört, Als ich zu dir schrie. Liebt den Herrn Alle seine Frommen. Der Herr bewahrt Die Treuen, Und er vergilt Reichlich dem, Der hochmütig handelt. Seid stark, Und euer Herz Fasse Mut, Ihr alle, Die ihr auf den Herrn hart. Psalm 32 Von David Ein Maskil Wohl dem, Dessen Übertretung vergeben, Dessen Sünde zugedeckt ist. Wohl dem Menschen, Dem der Herr Keine Schuld anrechnet, Und in dessen Geist Keine Falschheit ist. Als ich es verschwieg, Da verfielen meine Gebeine Durch mein Gestöhn Den ganzen Tag, Denn deine Hand Lag schwer auf mir Tag und Nacht, So daß mein Saft Vertrocknete, Wie es im Sommer Dürr wird. Da bekannte ich dir Meine Sünde Und verbarg Meine Schuld nicht. Ich sprach, Ich will dem Herrn Meine Übertretungen bekennen. Da vergabst du mir Meine Sünden schuld. Darum soll jeder Getreue Dich bitten, Zu der Zeit, Da du zu finden bist. Wenn dann große Wasser Einher fluten, Werden sie ihn gewiss Nicht erreichen. Du bist mein Schutz, Du behütest mich Vor Bedrängnis, Du umgibst mich Mit Rettungsjubel. Ich will dich unterweisen Und dir den Weg zeigen, Auf dem du wandeln sollst. Ich will dir raten, Mein Auge auf dich richten. Seid nicht wie das Ross Und das Maultier, Die keinen Verstand haben. Mit Zaum und Gebiss Ihrem Geschirr Muss man sie bändigen, Weil sie sonst Nicht zu dir nahen. Der Gottlose hat viele Plagen, Wer aber dem Herrn vertraut, Den wird er mit Gnade umgeben. Freut euch an dem Herrn Und seid fröhlich, Ihr Gerechten, Und jubelt alle, Die ihr aufrichtigen Herzens seid. Psalm 33 Jauchzt dem Herrn, Ihr Gerechten, Den Aufrichtigen Ziemt Lobgesang, Preist den Herrn Mit der Laute, Lob singt ihm Auf der zehnseitigen Harfe, Singt ihm ein neues Lied, Spielt gut mit Posaunenschall. Denn das Wort des Herrn Ist wahrhaftig, Und all sein Tun Ist treu. Er liebt Gerechtigkeit Und Recht, Die Erde ist erfüllt Von der Güte des Herrn. Die Himmel Sind durch das Wort Des Herrn gemacht Und ihr ganzes Heer Durch den Hauch Seines Mundes. Er türmt die Wasser Des Meeres auf Wie einen Damm Und sammelt die Fluten In Speicher. Alle Welt fürchte Den Herrn Und vor ihm scheue sich Alles, Was auf dem Erdboden wohnt. Denn er sprach Und es geschah. Er gebot Und es stand da. Der Herr macht Den Ratschluss Der Heiden Zunichte. Er vereitelt Die Gedanken Der Völker. Der Ratschluss Des Herrn Bleibt ewig bestehen, Die Gedanken Seines Herzens Von Geschlecht Zu Geschlecht. Wohl dem Volk, Dessen Gott Der Herr ist, Dem Volk, Das er sich Zum Erbe Erwählt hat. Der Herr Schaut herab Vom Himmel, Er sieht Alle Menschenkinder. Von der Stätte Seiner Wohnung Schaut er Auf alle Bewohner Der Erde. Er, Der ihnen allen Das Herz Gebildet hat, Er gibt auch Acht auf alle Ihre Werke. Einem König Ist nicht geholfen Mit viel Heeresmacht. Ein Held Wird nicht gerettet Durch große Kraft. Das Ross Ist trügerisch Und kann nicht retten. Und trotz Seiner großen Stärke Kann man nicht entfliehen. Siehe, Das Auge des Herrn Achtet auf die, Welche ihn fürchten, Die auf seine Gnade Harren. Damit er ihre Seele Vom Tod errette Und sie am Leben Erhalte in der Hungersnot. Unsere Seele Hart auf den Herrn. Er ist unsere Hilfe Und unser Schild. Ja, an ihm Wird unser Herz Sich freuen, Denn wir vertrauen Auf seinen heiligen Namen. Deine Gnade, O Herr, Sei über uns, Wie wir es Von dir erhoffen. Psalm 34 Von David Als er sich wahnsinnig stellte Vor Abimelech Und dieser ihn von sich Wegtrieb Und er fortging. Ich will den Herrn preisen Alle Zeit. Sein Lob soll immerzu In meinem Mund sein. Meine Seele rühme sich Des Herrn. Die Elenden sollen es hören Und sich freuen. Erhebt mit mir den Herrn Und lasst uns miteinander Seinen Namen erhöhen. Als ich den Herrn suchte, Antwortete er mir Und rettete mich Aus allen meinen Ängsten. Die auf ihn blicken, Werden strahlen, Und ihr Angesicht Wird nicht beschämt. Als dieser Elende rief, Hörte der Herr Und half ihm Aus allen seinen Nöten. Der Engel des Herrn Lagert sich um die her, Die ihn fürchten, Und er rettet sie. Schmeckt und seht, Wie freundlich der Herr ist, Wohl dem, Der auf ihn traut. Fürchtet den Herrn, Ihr seine Heiligen, Denn die ihn fürchten, Haben keinen Mangel. Junge Löwen leiden Not und Hunger, Aber die den Herrn suchen, Müssen nichts Gutes entbehren. Kommt her, ihr Kinder, Hört auf mich, Ich will euch die Furcht Des Herrn lehren. Wer ist der Mann, Der Leben begehrt, Der sich Tage wünscht, An denen er Gutes schaut? Behüte deine Zunge Vor Bösem, Und deine Lippen, Dass sie nicht betrügen. Weiche vom Bösen Und tue Gutes, Suche den Frieden Und jage ihm nach. Die Augen des Herrn Achten auf die Gerechten, Und seine Ohren Auf ihr Schreien. Das Angesicht des Herrn Steht gegen die, Welche Böses tun, Um ihr Andenken Von der Erde zu vertilgen. Wenn jene rufen, So hört der Herr Und rettet sie Aus all ihrer Bedrängnis. Der Herr ist nahe Denen, Die zerbrochenen Herzens sind, Und er hilft denen, Die zerschlagenen Geistes sind. Der Gerechte Muss viel Böses erleiden, Aber aus allem Rettet ihn der Herr. Er bewahrt ihm Alle seine Gebeine, Dass nicht eines von ihnen Zerbrochen wird. Den Gottlosen Wird das Böse töten, Und die den Gerechten Hassen, Müssen es büßen. Der Herr erlöst Die Seele seiner Knechte, Und alle, Die auf ihn vertrauen, Werden es nicht Zu büßen haben. Psalm 35 Von David Herr, Führe meine Sache Gegen meine Widersacher, Streite mit denen, Die gegen mich streiten. Ergreife Kleinschild Und Langschild Und erhebe dich, Um mir zu helfen. Zücke den Speer Und tritt meinen Verfolgern entgegen. Sprich zu meiner Seele, Ich bin deine Rettung. Es sollen beschämt Und zu Schanden werden, Die mir nach dem Leben Trachten. Es sollen zurückweichen Und Schamrot werden, Die mein Unglück wollen. Sie sollen werden, Wie Spreu vor dem Wind, Und der Engel des Herrn Bringe sie zu Fall. Ihr Weg sei finster Und glatt, Und der Engel des Herrn Verfolge sie. Denn ohne Ursache Haben sie mir heimlich Ihr Netz gestellt, Ohne allen Grund Meiner Seele Eine Grube gegraben. So soll ihn Unversehens Verderben Ereilen, Und das Netz, Das er heimlich gestellt hat, Soll ihn selber fangen, Sodass er Ins Verderben stürzt. Aber meine Seele Soll sich freuen Am Herrn Und frohlocken Über seine Rettung. Alle meine Gebeine Sollen sagen, Herr, wer ist dir gleich, Der du den Elenden Errettest, Von dem, Der stärker ist als er? Ja, den Elenden Und Armen, Von dem, Der ihn beraubt. Es treten Ungerechte Zeugen auf. Sie stellen mich Zur Rede Über Dinge, Von denen ich nichts weiß. Sie vergelten mir Gutes mit Bösem. Verwaist Ist meine Seele. Ich aber legte Das Trauergewand an, Als sie krank waren. Ich beugte Meine Seele Mit Fasten Und betete Gesenkten Hauptes Für sie. Ich ging einher, Als wäre es Mein Freund, Mein Bruder, Und lief Trauernd gebeugt Wie einer, Der um seine Mutter Leid trägt. Dennoch freuen sie sich, Wenn ich wanke Und rotten sich zusammen. Lästermäuler sammeln sich Gegen mich, Ich weiß nicht warum. Sie lästern ohne aufhören. Mit gottlosen Schmarotzern Fletschen sie die Zähne Über mich. O Herr, Wie lange willst du zusehen? Befreie meine Seele Von ihrem Gebrüll, Meine Einsame Von den Löwen. Ich will dir danken In der großen Gemeinde, Unter zahlreichem Volk Will ich dich rühmen. Es sollen sich nicht Über mich freuen, Die mir ohne Ursache Feind sind. Es sollen nicht Mit den Augen zwinkern, Die mich ohne Grund Hassen. Denn sie reden nicht, Was zum Frieden dient, Sondern ersinnen Verleumdungen Gegen die Stillen Im Land. Sie sperren ihr Maul Weit auf über mich Und rufen, Ha, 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 Nun sieht es Unser Auge. Du hast es gesehen, O Herr, Schweige nicht. Herr, sei nicht Fern von mir. Erhebe dich Und erwache, Um mir Recht zu schaffen, Für meine Sache, Mein Gott und mein Herr. Schaffe mir Recht Nach deiner Gerechtigkeit, Herr, mein Gott. Dass sie sich nicht Freuen dürfen über mich, Dass sie nicht Sagen können In ihren Herzen, Ha, ha, So haben wir es gewollt. Lass sie nicht sagen, Wir haben ihn verschlungen. Es sollen alle Zu Schanden werden Und sich schämen, Die sich über mein Unglück Freuen, In Scham und Schande Sollen sich kleiden, Die gegen mich groß tun. Aber jauchzen Und fröhlich sein Sollen alle, Die meine Rechtfertigung Wünschen. Sie sollen alle Zeit sagen, Der Herr sei hochgelobt, Der das Heil Seines Knechtes will. Und meine Zunge Soll reden Von deiner Gerechtigkeit, Von deinem Lob Alle Zeit. Psalm 36 Dem Vorsänger Von David Dem Knecht Des Herrn Ein Urteil Über die Abtrünnigkeit Des Gottlosen Kommt aus der Tiefe Meines Herzens. Die Gottesfurcht Gilt nichts Vor seinen Augen. Denn es schmeichelt Ihm in seinen Augen, Seine Missetat Zu vollbringen, Zu hassen. Die Worte Seines Mundes Sind Lug und Trug. Er hat aufgehört, Verständig zu sein Und Gutes zu tun. Auf seinem Lager Brütet er Bosheit aus. Er stellt sich Auf einen Weg, Der nicht gut ist. Das Böse Verabscheut er nicht. Herr, Deine Gnade Reicht bis zum Himmel, Deine Treue Bis zu den Wolken. Deine Gerechtigkeit Ist wie die Berge Gottes. Deine Gerichte Sind wie die große Flut. Du, O Herr, Rettest Menschen Und Tiere. Wie köstlich Ist deine Gnade, O Gott, Dass Menschenkinder Zuflucht finden Unter dem Schatten Deiner Flügel. Sie laben sich An den reichen Gütern Deines Hauses. Mit dem Strom Deiner Wonne Trängst du sie. Denn bei dir Ist die Quelle Des Lebens. In deinem Licht Schauen wir das Licht. Erweise deine Gnade Auch weiterhin Denen, Die dich kennen, Und deine Gerechtigkeit Denen, Die aufrichtigen Herzens sind. Lass den Fuß Der Hochmütigen Mich nicht erreichen Und die Hand Der Gottlosen Mich nicht vertreiben. Dort Sind die Übeltäter Gefallen. Sie wurden Niedergestoßen Und konnten Nicht mehr Aufstehen. Psalm 37 Von David Erzürne dich Nicht über die Bösen Und ereifere dich Nicht über die Übeltäter, Denn sie werden Schnell verdorren Wie das Gras Und verwelken Wie das grüne Kraut. Vertraue auf den Herrn Und tue Gutes, Wohne im Land Und übe Treue Und habe deine Lust Am Herrn, So wird er dir geben, Was dein Herz begehrt. Befiehl dem Herrn Deinen Weg Und vertraue auf ihn, So wird er es Vollbringen. Ja, er wird Deine Gerechtigkeit Aufgehen lassen Wie das Licht Und dein Recht Wie den hellen Mittag. Halte still Dem Herrn Und warte auf ihn. Erzürne dich Nicht über den, Dessen Weg Gelingt Über den Mann Der Arglist Übt. Steh ab vom Zorn Und lass den Grimm. Erzürne dich Nicht. Es entsteht Nur Böses daraus. Denn die Übeltäter Werden ausgerottet, Die aber auf den Herrn Harren, Werden das Land erben. Nur noch eine kurze Zeit, So wird der Gottlose Nicht mehr sein, Und wenn du dich Nach seiner Wohnung Erkundigst, Ist er nicht mehr da. Aber die Sanftmütigen Werden das Land erben Und sich großen Friedens erfreuen. Der Gottlose Heckt Pläne aus Gegen den Gerechten Und knirscht Gegen ihn mit den Zähnen, Aber der Herr Lacht über ihn, Denn er sieht, Dass sein Tag kommt. Die Gottlosen Haben das Schwert Gezückt Und ihren Bogen Gespannt, Um den Elenden Und Armen zu fällen Und die umzubringen, Die aufrichtig wandeln. Ihr Schwert wird in ihr eigenes Herz dringen Und ihre Bogen Werden zerbrechen. Das Wenige, Das ein Gerechter hat, Ist besser als der Überfluss Vieler Gottloser. Denn die Arme Der Gottlosen Werden zerbrochen, Aber die Gerechten Stützt der Herr. Der Herr Kennt die Tage Der Rechtschaffenen, Und ihr Erbe Wird ewiglich bestehen, Sie sollen nicht Zu Schanden werden Zur bösen Zeit, Sondern genug haben, Auch in den Tagen Der Hungersnot. Aber die Gottlosen Werden umkommen, Und die Feinde Des Herrn Sind wie die Pracht Der Auen, Sie vergehen, Im Rauch Vergehen sie. Der Gottlose Borgt Und zahlt Nicht zurück, Der Gerechte Aber ist barmherzig Und gibt. Denn die von ihm Gesegneten Werden das Land erben, Aber die von ihm Verfluchten Sollen ausgerottet werden. Vom Herrn Werden die Schritte Des Mannes Bestätigt, Wenn ihm sein Weg Gefällt. Fällt er, So wird er nicht Hingestreckt liegen bleiben, Denn der Herr Stützt seine Hand. Ich bin jung gewesen Und alt geworden, Doch habe ich nie Den Gerechten Verlassen gesehen, Noch seinen Samen Um Brot betteln. Er ist allezeit Barmherzig Und leid gern, Und sein Same Wird zum Segen. Weiche vom Bösen Und tue Gutes, So wirst du ewiglich Bleiben, Denn der Herr Hat das Recht lieb Und verlässt Seine Getreuen nicht. Sie werden Ewiglich bewahrt, Aber der Same Der Gottlosen Wird ausgerottet. Die Gerechten Werden das Land erben Und für immer Darin wohnen. Der Mund Des Gerechten Verkündet Weisheit Und seine Zunge Redet Recht. Das Gesetz Seines Gottes Ist in seinem Herzen Und seine Schritte Wanken nicht. Der Gottlose Lauert auf den Gerechten Und sucht ihn Zu töten, Aber der Herr Wird ihn nicht Seiner Hand Überlassen Und ihn nicht Verurteilen, Wenn er gerichtet wird. Harre auf den Herrn Und bewahre Seinen Weg, So wird er dich Erhöhnen, Dass du das Land Erbst. Wenn die Gottlosen Ausgerottet werden, Wirst du es sehen. Ich sah einen Gottlosen, Der war gewalttätig Und breitete sich aus Wie ein grünender, Tiefwurzelnder Baum, Aber als man Wieder vorbeiging, Da war er nicht mehr. Ich suchte ihn, Doch er war nicht mehr Zu finden. Achte auf den Unschuldigen Und sieh auf den Aufrichtigen, Denn für den Mann des Friedens Gibt es eine Zukunft. Die Übertreter jedoch Werden allesamt Vertilgt, Und die Zukunft Der Gottlosen Wird abgeschnitten. Die Rettung Der Gerechten Kommt von dem Herrn, Er ist ihre Zuflucht Zur Zeit Der Drangsal. Der Herr Wird ihnen beistehen Und sie erretten, Er wird sie erretten Von den Gottlosen Und ihnen helfen, Denn sie Bergen sich Bei ihm. Psalm 38 Ein Psalm Davids Zum Gedenken Herr, Strafe mich nicht In deinem Zorn, Züchtige mich nicht In deinem Grimm, Denn deine Pfeile Haben mich getroffen Und deine Hand Liegt schwer auf mir. Es ist nichts Unversehrtes An meinem Fleisch Vor deinem Zorn, Nichts Heiles An meinen Gebeinen Wegen meiner Sünde, Denn meine Verschuldungen Gehen über mein Haupt. Wie eine schwere Last Sind sie, Zu schwer für mich. Meine Wunden Stinken und eitern Und eitern um meiner Torheit Willen. Ich bin tief Gebeugt und Niedergedrückt, Ich gehe trauernd Einher den ganzen Tag, Denn meine Lenden Sind voll Brand, Und es ist nichts Unversehrtes An meinem Fleisch. Ich bin ganz Kraftlos Und zermalmt. Ich schreie Vor Unruhe Meines Herzens. O Herr, All mein Verlangen Ist vor dir Offenbar Und mein Seufzen Ist dir Nicht verborgen? Mein Herz Pocht heftig, Meine Kraft Hat mich verlassen, Und selbst Das Licht Meiner Augen Ist mir Geschwunden. Meine Lieben Und Freunde Stehen abseits Wegen meiner Plage Und meine Nächsten Halten sich Fern. Die mir Nach dem Leben Trachten Legen mir Schlingen Und die mein Unglück Suchen Besprechen meinen Untergang Sie ersinnen Lügen Den ganzen Tag. Ich aber bin Wie ein Tauber Und höre nichts Und wie ein Stummer Der seinen Mund Nicht auftut. Ja, ich bin Wie einer Der nichts hört Und in dessen Mund Kein Widerspruch ist. Denn auf dich, Herr, harre ich. Du wirst antworten, O Herr, Mein Gott. Denn ich sagte, Dass sie nur Nicht über mich Frohlocken, Nicht groß tun Gegen mich, Wenn mein Fuß Wankt. Denn ich bin Nahe daran Zu fallen Und mein Schmerz Ist stets Vor mir. Denn ich Bekenne meine Schuld Und bin bekümmert Wegen meiner Sünde. Meine Feinde Aber gedeihen Und sind mächtig Und zahlreich sind, Die mich unter Falschem Vorwand Hassen. Die mir Gutes Mit Bösem Vergelten Sind meine Widersacher, Weil ich dem Guten Nachjage. Verlass mich nicht, O Herr. Mein Gott, Sei nicht fern von mir. Eile zu meiner Hilfe, O Herr, Mein Heil. Psalm 39 Dem Vorsänger, dem Jedutun, Ein Psalm Davids. Ich habe gesagt, Ich will auf meine Wege Achten, Dass ich nicht sündige Mit meiner Zunge. Ich will meinen Mund Im Zaum halten, Solange der Gottlose Vor mir ist. Ich war gänzlich Verstummt, Schwieg auch Vom Guten, Aber mein Schmerz Fraß in mir, Mein Herz Das entbrannte in mir, Durch mein Nachsinnen Wurde ein Feuer Entzündet. Da redete ich Mit meiner Zunge, Lass mich mein Ende Wissen, O Herr, Und was das Maß Meiner Tage ist, Damit ich erkenne, Wie vergänglich ich bin. Siehe, Nur Handbreitenlang Hast du meine Tage gemacht, Und die Dauer Meines Lebens Ist wie nichts Vor dir. Wahrlich, Jeder Mensch, Wie fest er auch steht, Ist nur ein Hauch. Ja, Als Schattenbild Geht der Mensch einher. Nur um Nichtigkeit Machen sie so viel Lärm. Er häuft auf Und weiß nicht, Wer es einsammeln wird. Und nun, Herr, Worauf soll ich hoffen? Meine Hoffnung Gilt dir allein. Errette mich Von allen Meinen Übertretungen, Mache mich nicht Dem Narren Zum Gespött. Ich schweige Und tue meinen Mund Nicht auf, Denn du hast es getan. Nimm deine Plage Von mir, Denn ich vergehe Wegen der Schläge Deiner Hand. Wenn du jemanden Züchtigst Mit Strafen Um der Sünde Willen, So lässt du Seine Schönheit Vergehen Wie die Motte. Jeder Mensch Ist nur ein Hauch. Herr, Höre mein Gebet Und vernimm Mein Schreien, Schweige nicht Zu meinen Tränen, Denn ich bin Ein Fremdling Bei dir, Ein Gast Wie alle meine Väter. Blicke weg Von mir, Damit ich Wieder froh werde, Bevor ich Da hinfahre Und nicht mehr bin. Psalm 40 Dem Vorsänger Ein Psalm Davids Beharrlich Trauen auf den Herrn setzt Und sich nicht Zu den Aufgeblasenen Wendet Und zu den Abtrünnigen Lügnern. Herr, mein Gott, Wie zahlreich Sind die Wunder, Die du getan hast, Und deine Pläne, Die du für uns Gemacht hast, Dir ist nichts Gleich. Wollte ich sie Verkündigen Und davon reden, Es sind zu viele, Um sie aufzuzählen. Opfer und Gaben Hast du nicht gewollt, Ohren aber Hast du mir bereitet, Brandopfer und Sündopfer hast du Nicht verlangt. Da sprach ich, Siehe, Ich komme, In der Buchrolle Steht von mir geschrieben, Deinen Willen zu tun, Mein Gott, Begehre ich, Und dein Gesetz Ist in meinem Herzen. Ich habe Gerechtigkeit Als frohe Botschaft Verkündigt In der großen Gemeinde, Siehe, Ich will meine Lippen Nicht verschließen, Herr, Das weißt du. Deine Gerechtigkeit Verbarg ich nicht In meinem Herzen, Ich redete von Deiner Wahrheit Und von deinem Heil, Deine Gnade Und Wahrheit Verschwieg ich nicht Vor der großen Gemeinde. Du, Herr, Wollest dein Herz Nicht vor mir verschließen, Lass deine Gnade Und deine Wahrheit Mich alle Zeit behüten, Denn Übel ohne Zahl Haben mich umringt, Meine Verschuldungen Haben mich ergriffen, Ich kann sie nicht Überschauen, Sie sind zahlreicher Als die Haare Meines Hauptes Und mein Mut Hat mich verlassen. Herr, Lass es dir gefallen, Mich zu retten, Herr, Eile mir zur Hilfe, Es sollen sich Alle schämen Und schamrot werden, Die mir nach dem Leben Trachten, Um es wegzuraffen, Es sollen zurückweichen Und zu Schanden werden, Die mein Unglück suchen. Erstarren sollen sie Wegen ihrer eigenen Schmach, Die zu mir sagen, Ha, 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 Es sollen fröhlich sein Und sich freuen in dir Alle, die dich suchen, Die dein Heil lieben, Sollen alle Zeit sagen, Der Herr ist groß. Bin ich auch elend Und arm Für mich Sorgt der Herr Du bist meine Hilfe Und mein Retter Mein Gott Säume nicht Psalm 41 Dem Vorsänger Ein Psalm Davids Wohl dem, Der sich des Armen annimmt, Der Herr wird ihn erretten Zur bösen Zeit. Der Herr wird ihn bewahren Und am Leben erhalten, Er wird glücklich gepriesen Im Land. Ja, du wirst ihn nicht Der Gier seiner Feinde Ausliefern. Der Herr wird ihn erquicken Auf seinem Krankenlager. Du machst, Dass es ihm besser geht, Wenn er krank ist. Ich sprach, Herr, Sei mir gnädig. Heile meine Seele, Denn ich habe gegen dich gesündigt. Meine Feinde wünschen mir Unglück. Wann wird er sterben, Dass sein Name untergeht? Und wenn einer kommt, Um mich zu besuchen, So redet er Lügen. Sein Herz sammelt sich Bosheit, Er geht hinaus Und spricht davon. Alle, die mich hassen, Flüstern miteinander über mich, Sie haben mir Böses zugedacht. Ein Belialsspruch Haftet ihm an, Wenn er da liegt, Steht er nicht wieder auf. Auch mein Freund, Dem ich vertraute, Der mein Brot aß, Hat die Ferse gegen mich erhoben. Du aber, Herr, Sei mir gnädig Und richte mich auf, So will ich es ihnen vergelten. Daran erkenne ich, Dass du Gefallen an mir hast, Dass mein Feind Nicht über mich triumphieren darf. Mich aber hast du In meiner Lauterkeit erhalten Und lässt mich Vor deinem Angesicht stehen Auf ewig. Gelobt sei der Herr, Der Gott Israels, Von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen, ja, amen.